Guten Morgen! Es ist diese Zeit. Es ist früh und wir haben den Gag geschafft. Und wir sind auf dem Weg zum Golfclub. Die Sonne geht auf, der Mond ist aber schon noch auf. Was für ein schönes Bild. Und mein Zimmerkollege fährt mich zum Flughafen. Zum Glück hat man in diesem Auto auch schon GPS. Dass man leichter dorthin findet, wo man hin muss. Aber es ist ein schöner Morgen. Der Tag verspricht sehr viel schönes Wetter und auch hoffentlich viele Birdies. Und so geht der neue Tag los. Beginnig of a new day. Good morning Madrid!